פרשת תדריע ליינטמן בכמה וכמה שונים עם חדש ניסן. ועודר אינדם יור ניתנר עם חדש ניסן, וסמלן תכת עם פרשה חדש. איך? פרבון לא דקרי, פרבון עם חדש ניסן. בסלחורה, תדריע, ניסן, עוד פרשה חדש, זה סביבת גונדר עניונים, מה הוא מתכין שייכת? נעד רבי אביה שייכת, זה כבר אין הופכי. ודירים פון תדריע. שייתים פתק, אישו כי תדריע ויולד הזוכר. שייתים גמורה. איש מדריע תחילו ילדת נקייבו, אישו מדריע תחילו ילד הזוכר. איזה שייתים גמורה. גמורה מנתפשת בגשמית. אפניש קומטוריסט הנקייב, אפניש קומטוריסט הזוכר. וביאל עניין המגשמית, הפסל דופן דיון פון רוכנית. זה על תראה במה ברניקות התארה, איש ואישו את גייס הקודש ברוך הוא כנסת ישראל. ואת מנת איש מזרה תחילה, ואת מנת אישו מזרה תחילה. תהיה את פנקס הפרם על היית ברת נסער, תודה אם ועשה קודש ברוך הוא תמר, ובאפס הישרות של הלילה. וכבי הבאס כל כזה, אם על זה, פרם ידוע, זה פירוש בעל שם טוב, עבד דרים וזגית הבאס כל, בר הרטוס, דבר שם טוב מה דבר מהרט. תראה, תסך מול, היית ברת נסר, פתמול פתירור התשובה, נשגי גרי צח, ותמול פלטמר נהיר התשובה. מה אני תדעס? ונשם זה אני גהרד עם בסקו. תסי בראים וסנית ארו גטון עבדם, ארגו, פרן המול, היית ביל תשובה אותם. נראה, תלן את הספורים, וסן מה ביר, ובס תשובה, ובס עברי, ובס שלח דסי, ותות תשובה. תדע, בראון, כן, ארבת מצידי, מרת מות מלמעלה מהר לגבל. היא בשעת איש מדרי התחילה, פנק שכה מלמעלה, ידען ילד הזוכר. בית, איך מדען את ילד את נקבע. בס דירים פן נקבע, נושם דייתם קלו. דייתם קלו את דרצאי, אהן תזזי, ומר גטע גטע ננדר. ובלת זה ארץ תכניס גגרי תרדרוף. נית ארץ גטעני דרוף, נור מותם מהר לגבל מלמעלה. ידען, ידעשיר שנישקים ברכה יומה. כן, הם בסמייסר שטרקי ישראלית, אבל זה הלכנות. ובאל זה, אר, זה צוויתם, אר שפל, אר נשתם כאלה דסו, אר נרגיתון לדרוב. צוויתם שבו, איקר, איך גם שוחה מלמיילה, וסקום פונדיך עליין, דסך הנידר כרה. כי הנידר כרה דרגה, ודרת נדמרת פילה דסם כבר. בשעה זה בר, אישו מדרת צילה, פנקסון, דסיר כמדורזיין עבדה, עדן, ילד הזוכר, איך את ארד, פרבות, זה הלצח, זה הבר קיומה, צא איך מפסד בית הטיים, צא איבה לארד יוהר ותרדרוף את רק ילד עשו, ומצא איך את גם שחם על מילה, וסכום דוחזיין לבית, זה הטיפר השטרקר. דעת דרציכם פונת הזריע. יבא דרציכם פונת הזריע, דמילה פנבית עשו עודם. דעת דרציכם פונת הזריע. אבל שעס יבד יסודם ויולד הזוכר. ועד זה ראים פה ניסן. ועד זה חילק פה חדר שניסן בחדר תשרי. חדר תשרי בן שבן גשם. חדר שניסן בן שבן טל. ועד זה חילק פה טל בגשם. גשם איזה המשוכה, ירוחם סדה המשוכה, וסקום דוח עבד יסודם. ומטל וסקום תמלמי לפן זה חלה. זה פיקוס תחפך את פרשתין גשמס. ואנת קומת הרגן, גשמס, ואנת קומת הרגן. אז הפסח ברט פרי עננים, ואנת קומת עננים דה וולקונס. זה סימפסיק. ועד יאללה מן האורס והישקות פני אדומה. פרן די עדים, די גביס ופרה וקומת פנזרר, וזו סקומת תומימו, ברט פון עננים, פון די ענני ברט הרגן. זה סוונתי דר עונפס איז פון עניונים פון ארץ, מבית הסוף. von der Bede Melmata. Was ist der Tal? Der Tal kommt von Himmel. Der Tal kommt nicht von der Bede Sodom. Der Tal kommt von Himmel. Und andere, aber es kommt von Himmel und nachher geht es zurück zum Himmel. Das ist vorhin begast mit der Schmontal. Und man weiß, dass man nicht in die Gemara. Also sagt die Gemara, Tal allei Metzer. Geschem italoi in der Bede Sodom.
Der Pfarrer steht, im Docking Krishna, wo ihm schon mehr Tischmal mit zwei sei, und es hat ihm Tararcha. Man schenkt ein Tal, und nicht abgegangen, aber es hat ihm Tal, ein Messer. Kommt du, ist jetzt auf die Adria von Tadria, und Adria von Chedisch Nissen, Adria von Parsa Chedisch, Nissen, das ist zwei besondere Jungen. Der Ring von Tischli ist, der Ring von Geshem, Tisch ist ein von Abede zu Adam, Tisch kommt bei Hamcha zu El. El rostet was an Nile Dede und Dede Li, von zwei Psukim, von der Passik an Nile Dede und Dede Li, von der Passik Dede Li war Nile. Schätz im Sporen, Dede Li war Nile geht auf Nissen. Ja, muss ich sagen, der Gile mit der Meile. Also ich bin im Fies mit Zerayim, bat Ehren bei Erja, sind ich gewinnt in Abede von Nieden, der Ecke ich bin der Gile mit der Meile. Nigla le melch melch am lach mokul barcho gol. Nigla am patrim puna gwen mil mair. Abdem se dey de li van ni le, het chom fun dey de li. Und das peil, dem ba dem adam hai servis. Tishli el, het chan abete sa adam, an ni le dey de ba dey de li. Al kapanim, ba zemir, a tishli das der inyan de hadgashe, de hadgashe af abete sa adam. Nisin de hadgashe af gila mil mairin. Aber dann war es da am Meilen drauf, da am Meilen drauf, aber alle Kapanen sind zwei besondere Unionen. Und da sagt man, doch jeder sagt, was ich gehe, brot ist ein Unionen von Welt, mit Kolschken Unionen von Tere. Sagt man, da ist ein Unionen, was Parche Tadria, was ist der Ischöke Tadria. Wie alle Sachen, und da ist sogar in den Chedischen. Und der Rebbe macht bei der Samen sagt, eine von den Unionen, was mir sagt, dem Chilik von Tischre bis Nissen, ist eine von den Chilukke mir, Franen, der Fran steht ab Bede der Info Rosh. Tischre ist auch Reisha Shona, alle wissen, Tischre ist Reisha Shona. Und Nissen ist echt Reisha. Aber Rachid ist auch ein Reisha, da ist ihm Reisha, da ist ihm Reisha Shona. Was ist der Info Reisha? Punkt wie beim Menschen, da ist der Kopf, was ist der Kopf? Die Kopie kehlen sich dem ganzen Chayit und Chayitsklolim. Und von dem wird es nimmt sich später von Kopie in alle Ebenen. Kommt von dem Kopf, kommt durch die Rie in die Egen, die Schmie in die Ebenen, die Kechameife in die Hand. Aber wo ist das? Der Kopf, das ist der Klall, darf es nimmt der Chayit in alle Ebenen. Der Chayit ist vom ganzen Jahr. Es hat zwei Sorten Chayit. Vor allem, was wird nimmt sich von Chayit, Tisch und Kolaschona, Tisch und Rotsch, und Frauen, was verstehen Sie von Chedisch nicht nur Kolorisch, aber auch Kolorisch. Frauen in Milmeile, wie der Rebbe sie für Tome der Welt von, bekam zwei Sorten an Hoge. Frauen an Hoge Tivis, an Hoge Lpiteba, und Frauen an Hoge Lmeile mit Teba. Beide sind der Rosch. Der Scherisch und der Kopf, was verstehen Sie, der Chai ist Kloli auf den Hoge zu Teba, das ist Tischri. Der Scherisch und der Chai ist, Chedisch von Nissen, Lomel Mateba, das wird nicht durch Nissen. Und das ist verbunden mit dem Himmel, was gerät für ihr. Sieht, dass die Adgosche auf Abede Samate oder auf Gile Milmeile. Abede Samate ist verbunden mit dem Schach Milmeile, das ist wie Eifen und Abede. Es ist verbunden mit Mate. Punkt wie, Tisch, dass die Abede von Allah Nile Dedi, das ist doch der Riker. Ich bin mir, das ist Wir haben gesagt, mal mal, das ist echt neif, was verbunden mit der Brie, mit Tebe. Nissen ist ein Ingen. Weil die sagen, Nigle Melch, Melch am Lachim, und dort haben gesagt, Schleil, das ist Kuchuki, der Brie. Das haben gesagt, von Nissen. Und was kommt jetzt, Elfide? Elfide kommt jetzt, das Kasche noch mehr bildet. Der Scheiche von Tadria mit Nissen, ist nicht nur, wo die, Das sind ganz dort in der Ring von Nissen, in die ganze Art Gosche ist auf dem Ingen, von Hamschoche mit der Meile, Nisbuchukabrie, und das kommt durch Abede zu Adam, alle Jungen werden verbunden mit Abede, auf Sof Kosov. Die Hamschoche von Nissen ist echt verbunden durch Abede. Na was für Abede ist das? Das Abede zu Adam vom Tiras Nefesh, von Kabbalasteir, von einer Ruizigen von sich. Beschad der Abede zu Adam und dem Snefesh, einer Ruizigen von sich. Das ist Was das Mamschach jemalt? Im Mamschach jemalt von einer Nähe, was sie nicht so verrückt, aber echt, ein Ruiz von Gedra-Thema.
בשעת ברדות דעבדה, דבן בכל לבו בכל, בכל נפשך, בכל מידך. מידך יוצא זה ירצח, ערוץ פנגבלה. תסעני, דף הברדנך דר כל לבו בכל, כל נפשך. דיין הארץ, דיין נפש, דהר פמנשן, דיין מציאס, דיין מציאס עולים פרמונות נפש. דעת דעבדה, דעת דעבדה פנאל פנטישרי. Kommt es da der Hill, Kaderin von Tische, das ist nicht nur der Ingen, an dem Schach hier verbunden mit Gegendrosen. Das ist eine andere Art der Wede. Und wie sagt man, was das die Scheiche so? Von der Mie, von Tadrea, von der Mischung in Tadrea. Da ist Tadrea, da wird ein bisschen der Mathe, und verbunden mit der Mathe. Der Rebbe macht das damit doch. Fragen in den Jönen, mit der Geluien und Fragen mit der Asmus. מצד גילויים, איתו צווי סורטים גילויים. צדו, דרכך, דר בלי גבול פני ברשנים, ודו כבי יחד דר גבול פני ברשנים. פרם וערפיר אותם את בלי גבול, האחר פן הגבלה, ופרם וערפיר אותם סדר הגבלה, סדר פן טבע. יד ראינו מדו המיילה. צדו המיילה, דמי יפונס, דו הרצך גיל הלכוס, האחר פן דבריה. זה אברה מיילן טבע, דרים פון נביא הווי אלי שוניסי דודת מדווקין טבע. אם דמי פונס, גם צרים פונס דח ביתן, ניש ניש כפי הטבע. דעסית בנגיע למיילן, בנגיע עם גילוי. דפון קונטורי צריך לנבד את האודם, סדר נשומע, אי פרנט ויסרט נבד. פרנט דאבד את כל בבך וכל נפשך, ודאי מציאס, דאי נדברת מסירת נפש. Da nit uns mappe kabalofel, da fahr ma zayn lernen und zayn verstehn und zayn mit zayn arbe zayn hier so lang zum mir, zayn mit sit. Das verbund mit dich. Fran reinen was mir sagt. Mir zayn mit a ruit von dem mit sit. Da mailen bkhol mit da kho a ruit von kabalos blikbo. Da bra mailen bkhol vav kho bkhol nafsho, da mailen. Was da mailen a zayn mit sit verbund mit lukos. Und es guckt diese zwei Hafchen. Bei Matt war man nur um zwei Hafchen, beschafft man Rätsel Meile, in Geluim, in dem Ehrenzauf, nicht in Atmos allein, in das zwei Ingen, von der Blickwoll und von der Gwoll. Am Rätsel war man zu Atmos allein, das ist alles in eine Sache. Gwoll, Blickwoll, das ist ja bewald. Also, man sagt, die Hele zu Atmos, I dort nicht da keine Gagbala sind, keine Gdarum nicht, I dort sei der Gwoll, sei der Blickwoll, und dort ist das eine Sache. Die waren der Rebbe da mal geteilt, mit dort in Chilma Minim, sagt man, Chilma Minim, was will, was, bist du nicht, Jochel? Hakel, Jochel, Wachel, um Jachat. Der Rebbe geteilt, was ist, als kommt der Ruhig Peter im Peel, das nicht, geht das nicht Jachat, das ist zwei besondere Unionen. Aber Hakel Jochel, mit mir von Hakel Jochel, das ist ein Lach. Es ist nicht, ob es Hakel ist ein Bull, Hakel ist ein Blickwohn. Ich will sagen, Hakel Jochel, Hakel am Jachat. Das hat er Meile, all das hat er sich in Nishome. Der Verbund von der Nishome mit den Ebersten, ist auch Hakel, wie das ist, mit den Geluien von der Nishome und wie das ist, mit den Essen von der Nishome. Mit den Geluien von der Nishome, das ist zwei Jön. Fragen nach Ihnen, von Kolobov, von Kolnapsch, von Fragen von Kolmedech. ולכאורה אבן לוב, זה ניתר צווי עניינים, שבניגוד אחד אין את זה שווי את זה. דארת נהר זה חרויץ מן זה מציאץ. דמיילה בלי גבול, אבל זה חרויץ מן זה מציאץ. זו הייתה דמיילה, הדווי מציאץ שפרבוד המצלכות, זין אה וזין נירה, זין שכל. קום תבר הזמן, בזיימל, גיטן דם, שנזכח מלמיילה, אז אין די גילויים ולמייר זין ביזם סדסמוס. Das ist der Rebbe, das ist der Ringen. Beschad die Quäse bei von Gesehen. A Tadria, in den Nissen, was ist das? A Daida wissen, dass er sein Metzies, er darf er getan, zu wenig ist damit ihr aus Nefesh, zu wenig ist am Kabbalassel. A Daida bechal Wabcha, bechal Nafscha. Und auch nicht mit Zerzum von Schma. Schma ist der Ringen, sie bannet, sie darf ich ein Bein sein, wie Abaya, Likin, Abaya, Echot. Und von Kopf kommt der Ruhig, Peter in Harz. Und in Harzgufe zweit besondere Znues. Zieh die Znue von seinem Metzies, seinem Verstand soll sein, Lukas, bis sein Abe, sein Irre, Kolbowchen, Kolnapschen, und fragen eine zweite Znue,
פארויס מצרסה פארויס מזיך. קומט אבער דער זמאן וואס זיי דאב דער הארם, אז איך זיי מיט זיי פון וואס קומט זיי מיט איך האט מיט דער קוז. וואס זיי האט מיר שון פרובן מיט זאס מאס און דאס גוף אז דער אין פון גבול, דער גבול זיי האט בלי גבול. פון וואס דער אין פון נישט מיט פארשטער דריי.